Was macht das Leben hier im Süden so lebenswert? Die wunderschöne Landschaft? Das besondere Klima? Die Menschen mit ihrer Lebensart und der Freude am Genießen? Es ist ein Mix von allem. Kein Wunder also, dass gerade hier die Quelle einzigartiger Bierkultur ist. Fürstenberg, das Bier des Südens. Seit über 730 Jahren brauen wir hier am Ursprung der Donau unsere Bierspezialitäten. Der Name Fürstenberg steht für lange Tradition und lebendige Bierkultur seit 1283. Tradition verpflichtet und Adel sowieso. Gegründet von Fürsten, getrunken von Hoheiten und dem Kaiser höchstpersönlich haben wir viel erlebt. Unsere Geschichte ist viel älter als das deutsche Reinheitsgebot von 1516 und reich an genießerischen Erfindungen. Schließlich sind wir im Land der Tüftler und Erfinder. So waren es Fürstenberg Braumeister, die neue Bierrezepte entwickelten und sie hier für den Süden neu interpretierten. Etwa unser Braumeister Josef Munz. Er braute 1895 eines der ersten Biere Pilsener Brauart in Deutschland. Kaiser Wilhelm II. ernannte es zum Tafelgetränk seiner Majestät. Die Hoheiten sind längst Geschichte. Das gute Fürstenberg aber, das bleibt. Es sind die Zutaten und die Erfahrung, die aus einem Bier ein Fürstenberg machen. Wir verwenden bestes Quellwasser aus eigenen Tiefbrunnen und ausgesuchte Malze hier aus der Region. Und natürlich den weltberühmten Hopfen aus Tettnang und der Hallertau. Seit vielen Generationen brauen die Braumeister bei Fürstenberg ganz besondere Biere. Biere mit Charakter. Wie zum Beispiel unser feinherbes Premium Pilsener oder unser vollmundiges Original Export. Oder unsere erfrischenden Alkoholfreien. Was macht das Leben hier im Süden so lebenswert, haben wir eingangs gefragt. Es ist die Freude am Leben und Genießen. Bei uns spielt sich das Leben oft draußen unter freiem Himmel ab. Wir im Süden sind Meister im Genießen. In aller Bescheidenheit. Beim Bierbrauen sind wir genauso leidenschaftlich wie beim Genießen und Feiern. Erst die Arbeit, dann das Vergnügen. Wir verbinden handwerkliche Braukunst und jahrhundertelange Erfahrung mit moderner Lebensart. Das macht Fürstenberg so einzigartig. Wir im Süden heißen Sie ganz herzlich willkommen bei Fürstenberg. Wir sind die Brauerei des Südens und stehen für eine ganz besondere Brau- und Bierkultur. Einzigartig, herpfrisch, reich an Tradition und voller Genussfreude. Im Namen des gesamten Fürstenberg-Teams lade ich Sie ein, sich davon selbst ein Bild zu machen. Auf Ihr Wohl und viel Spaß in der Welt von Fürstenberg. Egal woher der Wind weht, egal was dir blüht. Ich weiß, wohin die Reise geht. Wir genießen die Natur, ist Sonne pur. Das hat Kraft wie ein Magnet. Wir im Süden genießen das Leben. Wir im Süden wissen, was gut ist. Wir im Süden, dass alle stehen und liegen. Lass deine Fantasie fliegen. Wir im Süden, wir im Süden, wir im Süden.